Sei ohne Furcht, wenn alles droht zu stürzen, Und dich wie einen Stein die Schwerkraft treibt, Dein Dasein eigenwillig abzukürzen. Stein bist du, dem Gewölbe einverleibt. Du trägst mit allen, denn die Schwerkraft eben ist's, Die dich gnädig überm Abgrund hält Und dich nur fester drängt an andere Leben, Bis wunderbar die Schwebung hergestellt. So Stein an Stein, so Leben dicht an Leben, Bis dir am Ende alle Qual versüßt Durch innig schmerzliches Zusammenstreben. Du trägst den Stein, der das Gewölbe schließt, Den heiligen Stein, den Gott dir aufgegeben, Dir und den Andern, das sein Ruhm ersprießt. Und immer noch bin ich Entwurf des Schöpfers Und spüre durch und durch die starke Hand, Eingreifend wie der Ton die Hand des Töpfers, Die ihn gelassen formt zum Gegenstand. Ich drehe mich auf der Scheibe meiner Tage, Zuweilen wie verzaubert und beglückt. Wenn ich mich sehr aus meiner Mitte wage, Werde ich mit raschem Griff zurechtgerückt. Doch stellen mich am Ende seine Hände Zur Prüfung in den Ofen dieser Zeit, Dass ich erweis in der Gewalt der Brände Des Menschenherzens höchste Brauchbarkeit Und es zuletzt, des Schaffens ist kein Ende, Getaucht wird in den Schmelz der Ewigkeit. Und es wird in den Schmelz der Ewigkeit.